Das ist das beste Geschenk auf der Welt. Guten Appetit, Liebling. Danke dir. Warum bist du so glücklich, Dad? Oh, wie lecker, aber du solltest teilen. Das wird so lecker. Hier drüben. Eingefallt. Hey, nervt mich nicht, lass das liegen. Du debattische Ratte. Das war wirklich kästlich. Du verzogener Bengel, du kannst dich einfach essen klauen. Das war ein Geschenk für mich. Komm schon, sei nicht sauer. Du denkst, ich sei sauer, warte nur ab. Ich fühl mich nicht so gut. Sei bitte nicht krank. Was passiert hier? Nimm zu noch was. Ich fühl mich komisch. Tut mir leid, dass ich geschrien habe, mein Kleiner. Du kannst aufhören. Wie, was du getan hast, Sonic. Oh nein, das hast du alleine geschafft. Hau ab. Du hast mich vergiftet, nicht wahr? Du dachtest, du würdest damit davon kommen? Ich habe gar nichts getan. Verfluchtes Ungeheuer. Oh nein, tut mir nicht weh. Hör auf zu betten. Ich gebe dir schon einen Grund zum Heulen. Komm her. Nein, nicht bitte. Ich gebe dir auch mehr Hot Dogs. Hat jemand mehr Hot Dogs gesagt? Oh, Sonic. No. Amy Rose. Sonic, was zum Teufel ist das? Kennst du mich etwa nicht mehr, Mom? Ich bin nicht deine Mutter, du Ungeheuer. Lass mich bloß in Ruhe. Du hast mich vergiftet, Mom. Nein, ich habe niemanden vergiftet. Aber ich könnte, wenn ich wollte. Oh nein. Sonic, steh auf. Wir müssen hier weg. Schnell. Willst du wirklich, dass ein paar Hot Dogs mich aufhalten können? Ein netter Versuch. Komm schon, Sonic. Steh auf. Ihn zu füttern war aber keine gute Idee. Denkst du, hier sollte ich jetzt besser weglaufen? Liebling, ich kann es gerettet werden, aber du kannst. Du musst gehen. Jetzt sofort. Sonic, steh auf. Ich lasse dich nicht zurück. Ich liebe dich, Amy Rose. Nein, Sonic. Es wird dein Ende sein. Nein, bitte, Sonic. Du bist die Nächste. Oh, verflucht, das muss ein Albtraum sein. Tails, Hilfe, bitte. Mein Sohn ist ein Monster geworden. Hilf mir. Er ist zwar der Kleine? Ich glaube, du halluzinierst, Amy Rose. Ich kümmere mich alleine drum. Ein Monster? Das ist doch für... Ist es das für ein Monster? Kann ich... Er hat mir... Jetzt fühle ich mich gleich besser. Ich spüre, die Macht wächst. Ja. Ich muss Hilfe finden, bevor es schlimmer wird. Oh nein, er wird einfach alles zerstören. Hey, passt auch besser auf, Mädels. Du musst mir helfen. Mein Sohn ist ein Monster. Sonic ist tot und ich weiß nicht, was ich tun soll. Hey, beruhig dich erst mal. Ich werde dir helfen. Was ist passiert? Oh mein Gott. Du kannst dich nicht von mir verstecken. Niemand versteckt sich, du Ungeheuer. Komm und stell dich mir wie ein Mann. Bleib zurück, Amy Rose. Na kurz. Oh, Autsch, das hat weh. Oh, Knuckles. Oh nein. Sag dir doch, du bist die Nächste. Oh, das wird sicher eine Gehirnerschütte. Was? Nein, Amy Rose. Knuckles, hilf mir. Oh nein, bitte lass mich runter. Du spät, das ist dein Ende. Oh, mein eigener Sohn wird mich fressen. Amy Rose, cool. Ich komme da hin. Du gehst irgendwo hin. Nein. Nein, bitte hilf mir. Sag auf Wiedersehen. Nein. Klappe. So, kannst du mich hören? Sieh nur, ich habe was für dich. Denkst du wirklich, ich wäre mit dem Master Emirate käuflich, Amy Rose? Du fängst angst zu nerven. Du hörst mir was gemeinsam. Amy, ich... Ah, köstlich. Nein, Amy Rose, ich habe dich enttäuscht. Das reicht, das tut will. Ah, cool, ich habe dich. Alles in Ordnung, Amy Rose? Mein Sohn, oh, ich habe dich. Oh, mein kleiner Junge. Dir geht's gut, jetzt wird alles wieder schön, mein Schatz. Oh, eine glückliche Familie und ein gutes Ende. Mehr geht nicht. Natürlich, ein gutes Ende. Ich spüre die Macht. Kedan, was passiert mit dir? Ich bin ein Rassister, die Firmary Held. Ich fühle mich so wünscht mit dir her. Fuggenreizung laufen, Superschaft, jetzt zu checken. Kedan, was bist du bloß? Ein Monster? Ich bin nicht sicher, lass mal sehen. Überraschung, Mundi. Aber du gehörst zu einer ganz anderen Sendung. Wir brauchen eine Werbung. Verflucht noch mal. Ich hasse Crossovers. Du bist so langsam. Kedan, lauf so schnell wie du kannst. Die Hühner sind aber langsam. Du bist so langsam wie Knuckles. Hilfe. Ich liebe gebratenes Hühnchenracken. Nein, nein, bitte. Kedan, wie schrecklich. Jahre der Evolution, umso zu sterben, Mami. Das war besser als ein Chili-Dog. Okay, ich bin der König. Ja, das ist nur der Anfang in der Rente. Wie toll. Wie toll. Wie toll. Wie toll ausfällt mich. Du siehst toll aus. Oh, meine Angst. Ich kann mich nicht ausruhen, wenn es überall fügt. Hast du schon wieder aus? Ich will Emeralds. Emeralds? Oh, kräft dir hoch. Oh, nein, lass uns verschwinden. Du bist sehr saftig. Hilfe. Diese Viniostil ist aber nicht zu was. Du wirst nur Verbrauchungsprobleme bekommen. Ich weiß. Pust dich schärft aus. Ja, Mistikachentige. Ich bin auf die Hand. Ich werde hier schärft. Aber habe ich niemals Liebe kennengelernt. Bitte, mach der Kunst. Du willst mir dienen. Kräft dir eine Hühne hoch. Was für ein Idiotin. Und jetzt mein Auge. Oh, meine Versicherheit kommt dafür nicht auf. Ich brauche die Hilfe. Schnell, los geht's. Ich bin wohl, verehrte Freundin. Ich schmerzt blödes Pferd. Das ist ja mein Stahlstuch. Mein Freund, ist mir fast sicher? Dazu kommt gerade Flummi. Ach, der Flummi. Schön sonnig. Ich meine Kettner. Ich werde immer größer. Diese Mark, ja, absolut. Diese Art von Pferde ist total außer Kontrolle. Oh, Mom, Hilfe. Nein. Das ist so toll. Ich will eine Rettung. Ich will nicht als Nüftchen enden. Warte auf uns. Du, schnell, aber nicht schnell genug. Das ist so toll. Mittens, mittens. Es tut mir so leid. Nichts verschwenden. Was ist denn das Schönein? Aufmachen. Aufmachen, bitte. Nein. Warum? Tut mir leid. Was ist denn das Schmetterling? Da ist die Hoffnung her. Ich denke, er nicht her. Komm her. Oh nein, ich falle. Das war es nicht mehr. Mein Kopf. Ich muss irgendwie raus. Seid ihr es, meine Freunde? Ach, sieh nur. Sieh nur. Das verräterische Schwein. Stirb einfach. Ach, Misting. Es ist ihr Ende. Freunde, ich war verzweifelt. Helft mir. Holt mich hier raus. Ach, die Schweinchen in der Dose. Holt mir nicht bei. Helft mir. Ich flehe euch aus. Es tut mir so leid. Oh, wenn ich doch auch. Nein. Hilft mir zu ihr sterben. Was ist denn? Hier ist ein Glas für Lammelstück. Ich weiß nicht, dass du es auch. Nein, ich falle nicht. Ich bin noch größer. Ich bin in den Psychic. Das war knapp. Das war knapp. Das wird uns alle unterweilen. Wir können kein Bitter. Ihr seid nicht mehr als Magen. Besser als nichts. Ja, endlich. Dieser Ort muss zerstört werden. Dieses Crossover war eine blöde Idee. Beseitigen Sie diesen Kerl sofort. Sir, es wird mir ein Vergnügen sein. Los geht's. Ich habe eine Farbenkreuze. Könntet ihr doch endlich. Sofort. Ist das etwa ein kleiner Hund? Jetzt ist es persönlich. Ich spring dir den Kopf weg, Monster. Mami. Das war's für mich. Wieso habe ich bloß keine Chaos Emerald? Nein. Was? Emerald? Mami. Wir haben getroffen, Sir. Was war das? Das war merkwürdig. Mein Kopfschmerz. Was zur Hölle? Crafty, Papa. Ich bin ein Monster. Mama Catnap trauche ich für alle. Nein. Mega Emerald. Das kann doch nicht wahr sein. Ich bin ein Monster. Nein. Freunde, wartet. Ich bin abgehängt. Nein. Und ab. Äh, ouch. Ich habe mich nicht gesehen. Machst du nicht auf mich. Na kurz. Case. Nein. Du bist ein Monster. Nimm das. Warum funktioniert es nicht? Nimm mich nicht so. Ich bin kein Monster. Stopp. Du wirst sehen. Ist mich nicht zahenig. Nein. Komm. Nein, bitte. Was? Was machst du, Monster? Ich bin kein Monster. Nein. Steht ihr? Ich bin nett und glücklich. Oh, ouch. Freund, steh auf. Ich will wieder normal sein. Was jetzt? Schon wieder? Hey, du Freak. Gib auf. Ja. Ich verstehe das nicht. Das ist nicht meine Schuld. Los geht's. Freunde, nein. Ihr lebt noch. Feuer. Nein, nein. Wir müssen ihm helfen. Nein. Ich gehe. Tails, das ist Selbstmord. Ich habe gesagt, es reicht. Verstärkung. Wenn ihr mir nicht helfen wollt, mache ich es eben selber. Ich brauche mehr Chaos Emirates. Dann werde ich wieder normal. Oh, nehm ich nicht. Du. Sonic, hör auf. Sofort. Oh nein, nimm das. Das wärst du nicht. Hör auf. Das bist nicht du, Sonic. Ich weiß. Seit alles begann war ich ein unschuldiges Wesen, das vergiftet und verwandelt wurde. Zeit für Mittagessen. Was für ein Idiot. Ich war Robotnik schuld. Ein arbeitsloser Kerl mit viel Fantasie. Der Mester wird glücklich sein mit uns. Wie lecker. Der Mester ist ein verfluchter Wahnsinniger. Köstlich. Und jetzt Nachtisch. Du hungriger Igel. Verschwendet. Verdammt. Nein. Nein. Vergiss da. Hilf mir. Ich gebe zu, es hätte netter sein sollen, aber ich hatte großen Hunger. Yum, yum. Exquisit. Oh nein, ich muss. Out. Das war gut. Showtime. Welche Show? Hoppen Show. Nein. Ich habe in der Lese der Krüger eine Kakerlake. Zeit zum Ausruhen. Aber das Böse war schon im Gange. Ich war bereits besessen. Was für ein schrecklicher Albtraum. Beruhig dich, Tails. Hey, Tails. Das ist dein Ende. Was zum Taten? Mein Körper. Ich mache noch gleich in die Hose. Weißt du, wo es kein Kakerl gibt? Ein was? Um Himmels Willen. Oh nein. Ich wollte Nuckets nicht verletzen, aber ich musste. Sonic, du siehst anders aus. Du bist riesig, Freund. So wurde ich zu dir ans, Sonic. Essen. Freund, ich will dir helfen. Ich will essen. Nein, nein. Mein Schwanz. Sonic. Nuckets, lauf. Lauf jetzt weg. Ich helfe dir. Sag mir, wie. Es ist zu spät für mich. Ich bin ein Monster. Sag es mir einfach. Der Botnik hat das getan. Oh nein. Es muss die Schuld dieses Emeralds sein. Ich muss ihn weit wegbringen. Das ist der Emerald, den ich brauche. Dieser Emerald sollte uns zurück zur Normalität bringen. Komm schon. Sei nicht so ein Schwächling. Ich muss mich kontrollieren. Ein bisschen mehr. Du bist was mit dem Schwarzmarkt. Was? Tails. Oh je. Bleib nicht da stehen. Lauf. Nein. Verdammt. Freunde, vergebt mir. Es tut mir leid. Und so ist es passiert. Schießt nicht. Wenn ihr wollt, dass ich böse werde, dann werde ich jetzt. Was hast du getan? Bist du verrückt? Das bin ich. Das ist die Verwandlung. Wir werden dich aufhalten. Das war ich. Du rät zerquetsche euch. Nein, nein. Ah. Weg mir. Es tut weh. Sonic, nein. Es tut mir leid. Sonic, du bist nicht böse. Wirklich? Es tut mir leid, meinst. Ich vertraue dir. Lecker. Der Emerald. Mein Kopf. Ich fühle mich anders. Du bist zurückgekommen. Es tut mir so leid. Alles gut. Bitte beruhige dich. Du wirst ein köstliches Abendessen sein. Ich bin sehr dünn. Umso besser. Ich bin auf die Erde. Rei, was geht hier vor? Kettniss. Lass uns spielen. Es ist so schön. Wir haben doch nur gespielt. Das ist gut. Danke. Wo waren wir? Du brauchst Urlaub. Ich glaube, ich habe ein bisschen übertrieben. Yes. Mach es hin. Ich liebe es auch. Ja. Ähm, Ma'am. Du bist so ein künstlicher Künstler. Nein, bitte. Ich rufe die Polizei. Oh nein, niemand wird mir glauben. Ich schmecke schrecklich. Mami. Endlich, ich habe sie erwischt. Zeit zum Kochen. Krassi, äh, wo ist sie hin? Ein paar Erdbären und ihr Hämst. Ich süffere deine Diät. Red High. Das ist voller Kalorien. Ich esse es nicht. Ich will nicht. Verschwinde endlich. Ich bin so ein künstlicher Künstler. Oh, du Monster. Du kannst nicht erlauben. Mein Kopf. Was zum Teufel. Der ist eine Pest. Ja. Nimm das. Oh nein. Sie will mir keinen ewigen Knau. Nein. Verstellung. Ich bin nicht geprüft, Maggie. Du übertreibst. Kein Blut. Was? Das war nur... Ja, mach mir leide. Ich bin weg. Bitte nicht. Back in my master flowers. Was war das? Ich lieber genüssen. Die mag ich aber nicht. Ich lebe nicht weg. Ich lebe nicht. Ich habe hier aus meinem Garten geblieben. Es ist ein Scherz. Wie süß. Hab ihr seit alle Kinder? Was kümmert es dich, alte Frau? Ich werde euch zu retten. Es gibt keinen Ausweg. Warum nicht? Ihr werdet zusammen enden. Wie süß. Was passiert hier, Verflucht? Es ist ein Massaker. Jungs, Freunde. Was ist mit euch? Kikin, ich werde... Nein, Papa, wach auf. Komm zurück, bitte, mein Freund. Stiefmutter. Sie hat das getan. Jetzt kommt sie. Halt den Mund. Papi, was wird sie tun? Ist da jemand? Nein? Verrückte alte Frau. Ich werde dich so köstlich machen. Sie bringt sie um. Klettig. Pigi hatte recht, sie ist eine Assassine. Wer ist da? Sie darf mich nicht... Ich glaube... Oh ja, hier bist du. Nur du fehlst noch. Wo ist sie hin? Gerade noch gerettet. Wie nett von dir. Oh, ich koche aus Liebe. Für das Verbrechen. Nur ein paar Trüpfel hiervon. Und... Leb wohl, Hündchen. Ja. Genieß es, Kleiner. Natürlich. Nein, du wohnst. Doktor, meine Stiefmutter ist verrückt. Du übertreibst. Du bist der Nächste. Oh, diese Nache, nein. Siehst du? Sie kommt, sie kommt. Ich höre Stimmen. Hallo, kleiner Junge. Du liebst noch? Ist das schlimm? Himmel hergott, Doktor. Verdächtig. Ich bin saft. Er ist so gut hier erledigt. Er will nicht mehr. Bitte, bitte, bitte. Nicht mehr. Schluck es runter, Fluthüte. Bitte. Was für ein braver Junge. Ich warte draußen. Ist sie weg. Spuck das aus. Richtig, Fluthus. Sei es eben. Lass uns erbauen. Zu spät. Fast geschafft, dummer Hund. Oh mein Gott. Es gibt noch mehr. Wo ist er hin? Seltsam. Kleiner Hund. Was machst du da? Was machst du mit dem Messer? Dieses hier. Ich backe nur den Kuchen. Ich bin hungrig. Ach so. Wieso nicht das erklären, Assassine? Ich, ich. Du bist zu neugierig. Beruhig dich. Ich bin ein Stiefsohn. Erinnerst du dich? Du wirst es deinem Vater nicht erzählen, oder? Himmel verflucht. Greif an. Was? Ein Hund angriff. Du bist erledigt. Nimm das, Hörsa. Du Umgeheuer. Siehst du? Mein Bauch hoch. Ich hab weggefallen. N Nummer 1. Ich. Ich kann es da. Wir haben es geschafft. Wollt ihr sehr? Nein. Ich weiß. Bedrinnen, bringt nichts. Ich würde dich sogar in deinen Träumen kriegen. Oh, wie schade. Gebe auf, du Monster. Gebe auf, du Monster. Gebe auf. Merke, ihr Ameisen. Niemand kann mich aufhalten. Ich werde alles zerstören. Vorsicht. Vorsicht. Du bist mir. Bon Appetit. Kästchen. Hör auf. Oder wir schießen. Oh, ein Moment. Ich muss... Hey, Sonic. Na geht's? Verschwinde von hier. Du hast so viel Chaos verursacht. Willst du etwa auch mein Chaos spüren? Was? Ich kann dir wirklich helfen, Sonic. Vertrau mir. Der Master Emerald. Oh, mein Freund. Beruhig dich, mein Freund. Erzähl mir, was passiert ist. Das ist alles die Schuld von diesem Doktor. Ich sterbe vor Hunger. Das wäre ein schöner Tag. Hey, mein Freund. Hast du etwas zu essen für... Stör mich nicht, Sonic. Warte, bitte. Ich bin so hungrig. Ich verhungerte fernlich, aber niemand interessiert es sich für mich. Ach, bitte komm schon. Ich brauche was zu essen. Du bist also hungrig, Kleiner. Keine Sorge. Ich habe da was gegen deinen schrecklichen Hunger. Hier. Na gut, wenn du das so sagst, okay. Was ist es? Schluck den Köder. Ich konnte mich nicht kontrollieren. Ich mache nur hungrig, dass ich so etwas wurde, dass ich nicht für Möglichkeiten habe. Ich fühle mich so merkwürdig. Mal sehen, wie wäre es denn damit? Boah, okay. Ich dachte, ich will heute mal fliegen, aber was ist das? Na, ihr Kleinen, wie geht's euch? Bleib weg, Sonic, oder? Es werden alle... Haltet die Klappe. Ich bin so hungrig. Ja, perfekt. Meine Kreation. Aber mein Hunger wurde nur größer, also brauche ich in Eggmans Labor ein und dort, was ist ja richtig hier. Eggman, ich bin hungrig und du hast mir Metall zu essen gegeben, dafür wirst du bezahlen. Oh, sieh eine an. Leb wohl, Pookie. Nein, das habe ich nicht getan. Ich schwöre. Bitte, bitte. So wird einfach jeder enden. Oh, Tails. Hallo, mein Freund. Sonic, bist du das? Das muss ein Albtraum sein. Hinter dich. Stopp, PC, das reicht. Es wird bald vorbei sein. Willkommen, mein Freund. Ich bin bereit, Sonic. Warum ist plötzlich alles so verlassen hier? Was ist bloß passiert? Oh, Himmel. Was ist das? Die legen sich mit dem Falschen an. Hey, Tails. Was machst du? Was ist das hier alles? Was willst du denn, Knuckles? Ähm, Tails? Ähm, bist du okay? Oh. Oh. Es geht doch schon. Ja, wie sieht's mit dir aus? Ich werde so langsam verrückt. Bist du dir das sicher, Knuckles? War das okay, mein Freund? Es ging mir in meinem Leben noch nie besser. Sonic, warte. Hey, was tust du denn da? Komm zurück. Was zum Teufel geht denn hier vor? Du kannst dich davon noch, Knuckles. Ich war schon immer der Schnellere. Komm schon, Knuckles. Du wirst dich danach besser fühlen. Ich fing an, dich zu verfolgen. Aber das weiß ich mir bereits. Oh, kein Ausgang. Sonic, warte, mein Freund. Stopp. Es dauert nicht lange. Sonic nicht. Bitte. Ich will doch nur einmal zum, mein Freund. Gut gemacht, mein Freund. Wir haben es geschafft. Du nanntest mich ein Freund, während ich versuche, dir der schlimmste Weg zu tun. Und dann verstand ich ein Verhältnis. Autsch. Das tut weh. Genug. Bitte tu das nicht. Sonic. Mein Freund. Oh nein. Ich wollte das alles nicht tun. Es tut mir leid. Wir regeln das schon. Tschau. Ich fühle mich miesig. Oh nein. Nein. Sonic. Du willst mich schon wieder reinlegen? Du machst mich rein. Ich tue, was nötig ist. Halt durch, Sonic. Ich werde dich retten. Erfluchter, kleiner Einmischer. Komm zurück. Halt stehen. Ich reiß dich in Stücke, du Fellball. Sonic. Mach dich bereit. Ich bin bei dir. Hast du mich gehört, Kumpel? Nimm das. Was? Nein, stopp. Nein. Jawohl. Genau ins Gesicht, du Monster. Ich hab dich, mein Freund. Geschafft. Geht's wieder besser? Ich danke dir, mein Freund. Und du hast mich gerettet. Ja. Glücklich. Wieso wurde ich nicht so geliebt? Woher kennst du meinen Namen? Weißt du, wo du nicht ich bin? Sollte ich? Was willst du denn? Oh, du hast mich vergessen. Wie konntest du mich vergessen, Sohn? Sohn? Ich bin deine Mutter, blau. Ich habe dich so sehr vermisst. Meine Mutter? Nein, ich hab keine Mutter. Wieso hast du uns getan? Oh, Entschuldigung. Ich wollte das nicht. Ich werde langsam alt. Es tut mir so leid. Ich bin okay. Ich wollte dich nicht schubsen. Du hast mich nur so überrascht. Keine Sorge, mein Sohn. Ich bin okay. Sieh mal, ich hab dir was mitgebracht. Das bist du und ich. Was? Du bist wirklich meine Mutter? Genau. Ich erinnere mich noch daran, als du ein Baby warst. Du hast es geliebt, mit mir zu spielen. Sieh nur, Mom. Ich bin Superman. Genug gespielt. Das bringt auch kein Geld ein. Blau. Du verwöhlter Junge. Werd endlich erwachsen und sucht in den Job. Geh und mach deine Hausaufgaben, mein Sohn. Warum bist du nur so sauer? Ich bin der Einzige, der hier arbeitet. Du spielst die ganze Zeit nur mit dem Jungen rum. Ich würde dich gerne schlagen, aber du bist es nicht wert. Nein, Dad, warte. Bitte, ich mach schon meine Hausaufgaben. Natürlich wirst du das. Komm her. Du tust mir weh. Halt die Klappe und fang endlich an. Okay, Dad. Und weh, du bewegst dich, bevor du fertig bist. Ich weiß noch, wie viel du an diesem Tag gearbeitet hast. Stunden um Stunden an deinem Schreibtisch. Non-stop. Hab keine Lust mehr. Ja, Mom, du darfst lieben. Ich erfähr, Margit. Ich bin so geschützt. Bleib weg, Sonnig, oder wir sagen allen... Nein. Nein. Das ist wundervoll. Nein. Was ist denn hier los? Verschwenden wir wieder Zeit. Gib das her. Das ist gelässerlich. Wie geht's dir? Das ist es, was du kriegst, wenn du mich nicht ernst nimmst. Nein. Hey, Dad. Erfüllter Bengel. Ich hab dir auch eins gemacht. Für mich? Gib das her. Du verzogener Lümmel. Wir bringen uns Respekt bei. Du hast meinen Respekt nicht verdient. Oh, verdammter Junge. Es reicht mir mit dir. Oh, nein. Komm her. Du hast dir das Brügel verdient. Au, au, Dad. Warum? Nein, nein. Zieh nur, was du getan hast. Non, ist schon gut. Immer mein Stil. Es reicht mir mit diesem Bengel. Er wird lernen, was es bedeutet, zu leiden. Mein kleiner Junge, bitte wach auf. Hör auf zu heulen. Nein, bitte. Tu ihm nicht weh. Mom, ich fühle mich nicht so gut. Ich zeig dir gleich, was ich nicht so gut erfühlt. Und eigentlich muss ich das tun. Oh, nein. Bitte hör auf. Ich hab sowas von keine Lust mehr auf dich, du verwöhntes B... Ah, meine Haut ist so heiß. Katsou, Blau, ich beschütze dich. Wir müssen uns beeilen. Denkst du, du kannst einfach gehen? So einfach wirst du mich nicht los. Bleib ruhig, mein Sohn. Wir gehen weit, weit weg. Wo steckst du? Oh, verflucht, weißt du. Ich werde dich finden. Du wirst dich vor mir nicht dauerhaft verstecken können. Er ist weg. Bleib ruhig, Blau. Wir finden schon einen Ort für uns. Oh. Oder zumindest einen Ort für dich. Ich will weit, weit weg von Dad, Mom. Ich weiß, mein Kleiner. Ich bring dich ganz weit weg. An einen Ort, an dem er dich niemals findet. Ich muss es tun. Es wird dir gut gehen, mein Kleiner. Bleib hier, okay? Mama liebt dich. Ich werde dich vermissen. Es ist zu deinem Besten. Ich musste das tun. Oh nein! Wo ist er? Wo hast du ihn hingeschickt? Du wirst ihn nicht finden. Sag mir, wo er ist, oder ich schlage dich genauso. Ah. Vielleicht muss ich ja gar nicht. Halte den Bus an. Mein Sohn ist da drin. Stopp! Hör auf! Lass ihn in Ruhe! Lass mich los! Ich kriege diesen Bus! Bitte lass ihn einfach gehen! Halte sofort den Bus an! Hast du mich gehört? Öffne die Tür! So, du Menge! Jetzt wirst du mich richtig kennenlernen! Was? Oh nein! Er ist ein böser Mann! Bleib ruhig, Junge! Ruhig! Hey, weg von meinem Sohn! Mein Junge! Dies erwischt! Oh nein! Nein! Ach, nicht! Nein, warte! Du suchst also Probleme! Nein, nein, das war nicht meine Achtung! Sie sind sich sicher, dass Sie ihn hier lassen wollen? Ja, er wird hier sicher sein. Ich liebe dich, mein Schatz! Pass auf ihn auf! Das mache ich, versprochen. Los geht's! Mom? Mom! Verlass mich nicht! Es tut beschrecklich, Leid! Mom, komm zurück! Verlass mich nicht! Ich wollte dich niemals verlassen, aber ich musste. Nein, nein, musstest du nicht! Sei nicht zauber, mein Sohn! Du hast recht, ich hätte nicht kommen sollen. Was tust du hier? Du solltest mir doch mein Essen machen, du Idiot! Nein, Mom! Hey, du Vögling, hör auf, Schwächere zu schlagen! Und was willst du dagegen machen? Ich würde mich verteidigen und natürlich auch nur die Mutter! Oh, das tut weh! Bist du okay, Mom? Du kannst bei mir bleiben, wenn du möchtest! Ich komme als Sohn, du mehr! Ich liebe dich! Wieso bin ich bloß so? Was habe ich getan, um das zu verdienen? Das ist nicht fair! Hey, Sohn, du bist mir die Perfekt! Was ist denn los? Was ist denn los? Ich bin ein Monster! Ach, meine kleinen Kätzchen, ihr seid alle so süß! Was? Er ist kaputt, perfekt! Er muss das Haus verlassen! Was machst du denn da? Ich bin sofort auf, damit annehmen! Ich will aber nicht gehen, Mami! Komm, du bist nur Witze, er ist nutzlos! Er hat's verdient, auf der Straße zu leben! Warte doch mal! Autsch! Wieso bist du so gemein? Was soll ich jetzt nur tun? Nein, mein Kind! Mann, ich werde dich retten! Ich werde mich nicht mehr! Du wirst trauen, ich bin! Ich will wieder nach Hause, Kette! Bitte, mach doch bitte auf! Oh, mein Gott! Was kommt denn jetzt? Ich verstehe nur an! Ich bin widerlich! Ich bin nicht widerlich! Ihr seid die bösen Typen hier, ihr gemeinen Jungs! Was ist los? Muss ich euch das echt sagen? Oh, nein! Was ist los? Vergesst, dass ich werde niemals akzeptiert werden! Wer ist das? Ich weiß nicht, ist das wirklich sicher? Na ja, ich versuch's mal! Ich beurteile niemanden nach seinem Aussehen! So, ja! Richtig, Kumpel! Richtig, Kumpel! Meine Güte, ihr seht so böse aus! Tut mir nicht weh! Dann willst du schütteln! Ich verstehe nicht! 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 Was soll ich nur tun? Soll ich bleiben oder gehen? Ich weiß einfach keine andere Funktion! Du, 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 Basta! Ich muss hier abhängen! Ich sollte mich hier verstecken können! Bitte! Ich verstehe nicht! Du bist genau in meine dreckige Falle gesprungen! Ohne Sackgasse! Oh Gott! Damit kommst du nicht auf sie stark! Folge mir einfach und alles wird gut! Ich hab so Angst, Catmum! Ich möchte da noch nicht rein! Was ist, wenn er immer noch sauer ist? Hab keine Angst, mein Schatz! Ich kümmere mich um dich! Alles wird wieder gut! Mach die Tür auf! Was machst du da draußen, du undankbares Katzenweib? Na, du wirst was zu hören bekommen! Oh, meine! Oh, oh! Hi, Daddy! Ich bin nicht mehr defekt! Sieh dir nur dein Gesicht an! Du bist perfekt! Ich bin froh, dass du es magst! Ich hab dich so vermisst! Du bist endlich zu hören! Die sind so froh! Ich bin zurück, meine Kinder! Ich muss dir ein Auge auf meinen Kleinen werfen und auf ihn aufpassen! Du bist eine Helde! Du bist einfach nur widerlich! Mein Kind war und wird immer perfekt! Du bist einfach nur ein Liebling! Was? Ja, du hast ja recht, mein Schatz! Komm doch, dein Bruder! Er ist endlich wieder da draußen! Yay! Wir sind eine wittliche Familie! Hallo, Herr Leer!